Kommen wir zu einem Newcomer, den ich extrem feier. Also ich finde seine Art geil, ich finde, er hat eine geile Stimme und meiner Meinung nach hat er die beste, wie nennt man das, den besten Ausdruck? Keine Ahnung. Wir kommen zu Immi. Ein Typ, der meiner Meinung nach wirklich Emotionen rauslässt und davon nicht zu wenig. Wieder leer. Oh nee. Kein Alkohol oder so. Bitte nicht. Hört auf damit. Blurry und Baby Blue haben das Ganze produziert. Der Mix ist auch von beiden. Und das Master ist von Volker Gebhardt und Video ist von Blank Production. Okay, let's go. Heuer hat es furchtbar kalt, ich kann nichts anziehen. Mich schockt gerade weder Warner noch die Tantin. Herzschmerz, gib mir Zennis und Novalgin. Schmeiß mich in die Spree, sollte ich nochmal lieben. Hurensöhne Schleim, doch ich meid sie wegen Cloud. Was du siehst, das hab ich mir alleine aufgebaut. Kali out im Rave, ich bin high im Sternenstaub. Fick dir, meine Pläne gehen einfach nicht auf. Morgen guck ich immer mich zutiefst, weil Baba ist auf Baustellen bei Gefrierzeit. Währenddessen lauf ich bei Louis. Der Junge hat so eine, weiß ich nicht, der hat so einen Ausdruck, finde ich. Also er mit seiner Stimme, wenn man ihn im Video sieht, so, keine Ahnung, Alter, das ist für mich ein Künstler. Das ist einfach ein Künstler durch und durch, ne? Braucht man jetzt nicht sagen, ob es Rap ist oder Pop oder R&B, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ich würde es jetzt mal einfach so in diese Post Malone-Ecke stellen, ja, und das ist eine sehr, sehr gute Ecke, sehr schöne Ecke da. Einer der sympathischsten Musiker wahrscheinlich. Gib ein Monatslohn für ein Hoodie mit so viel Scheiß. Ich kann mir viel leisten, doch ich muss auf Boden gucken. Mama muss für reiche Leute heute Boden putzen. Ich schäme mich zutiefst, weil es ist nicht alles Gold, was du siehst. Bruder, mein Schmerz ist groß. Letzte Zeit ist mein Gläschen immer leer. Blutbahn ist für mich mit der Jenner. Ab und zu seh ich den Tod. Ich hab das Gefühl, dass die vom Sound her, ich weiß nicht, ob ich es jetzt falsch in Erinnerung habe, aber den Sound so ein bisschen, ich sag mal, ein bisschen softer gemacht haben. So, die Drums klingen relativ luftig, nenne ich das Ganze mal. Auch die Melodie und so weiter im Hintergrund. Das klingt alles so ein bisschen, ich würde es mal sagen, ein bisschen mainstreamiger. Gar nicht als negativ gesagt so, sondern eher so ein bisschen leichter zu verdauen. So, wisst ihr, was ich meine? So halt, ne? Ich hab in Erinnerung, dass die letzten Songs auf jeden Fall nochmal ein bisschen eine Schippe drauf waren, was so die Soundauswahl und so weiter anging, ne? Aber ist trotzdem echt interessant. Also ich finde, wie gesagt, ich finde, er hat so ein bisschen was, so Posty-Vibes irgendwie. Und so von der Sympathie so ein bisschen Bossa-Vibes. Aber er ist Immi. Einfach Immi. Aber er hat auch ein starkes Drogenproblem, ja? Was wir nicht selten sehen bei unseren Newcomern. Nicht selten. Ich hoffe, das geht hier nicht irgendwann auch irgendwie so komplett schief, Alter. Muss nicht sein. Hört ihr das, wenn er mit seiner Stimme hochgeht, dieses leicht kratzige und dann noch dieses leichte Wobbeln, dieses Vibrato da drin? So scheiß mal auf Autotune oder Melodyne oder was auch immer da drauf klatschen, da drauf sein soll. Hört ihr das in seiner Stimme selbst drin? Das finde ich so, weiß ich nicht. Das macht für mich so ein Talent aus, keine Ahnung. Reift, Gott steht über allem, er ist viel zu weit. Das ist kein Schauspiel, kein projiziertes Leid. Fick mein Leben, ich das Kovidin mit Sprite. Gott, die Bitch, Lazy Love, Kevin allein. Janum, seit du gingst, hab ich mit deinem Streit. Wer ist mein Freund oder wer ist mein Feind? Covers auf Dash, beam grad Enterprise. Mein Gott will, kann mich heute Israel heimholen. Mir geht's wie George Young und jetzt. Ich wollte gerade sagen, ich hätte jetzt gerne einen Part, wo er wieder ein bisschen von der Stimmhöhe ein bisschen runter geht. Und zack, was macht er? Er geht direkt wieder runter, geil. Mir geht's wie George Young und jetzt ein Deal bei Blow. Sag dem Bullen, ich habe keinen Namen. Wow, Alter. Tauschte wahre Liebe gegen Rock'n'Roll und Nutten. Puh, Digga. Das weiß man immer erst danach, ja? Gegen Rock'n'Roll und Nutten. Ich schäme mich zutiefst, weil es ist nicht alles Gold, was du siehst. Bruder, mein
Ey, nice. Ohne Scheiß. Bei T-Lo mit Mixu McCloud hatten wir das mehr oder weniger genau andersrum. Da hatten wir erst so diese, wie gesagt, Pop-Punk-Rock-Geschichte oder so. Und dann hatten wir so einen leichten Trap-Part. Hier haben wir es genau andersrum eigentlich. Wir haben eher so Trap-Parts. Und jetzt haben wir gerade so eine Rock-Abwechslung. Oder weiß ich nicht, wie man es nennen soll. Geil. Holy shit. Hey. Verrückter. Digga, was ein Künstler. Ich feier den Typen. Ich feier diesen Kerl. Wirklich cool. Also anfangs dachte ich mir so, ja, ist halt ein bisschen soft und sehr weibig und so, ne? Hatte seinen Flair so, aber ne, am Ende, ich muss sagen, dieses Rockige, das hat für mich nochmal so ein bisschen, nochmal ein bisschen das Ganze. Ich will nicht sagen rumgerissen, weil eigentlich, ich fand's auch cool. Es war angenehm zu hören, es war ein bisschen chilliger halt, wie gesagt, aber das am Ende fand ich halt lecker. Fand ich lecker.